Sternli Luna und der Wunschstern. Hallo, liebes Sternli, mach dir's bequem, kuschle di in deine Decke ein und schau noch ein letztes Mal raus zum Himmel. Heute erwartet uns ein besonders schönes Nachtabenteuer mit dem Sternli Luna. Bist du parat? Es war eine warme Nacht. Es ist ganz ruhig verusse. Sternli Luna ist fröhlich durch den Himmel geschwebt und hat viele Sterne um sich herum beobachtet. Plötzlich ist ihr etwas aufgefallen. „Hei, hei, hei“, hat sie gesagt. „Wir leuchten alle anders. Es gibt goldige Sterne, silbrige Sterne, blaue Sterne und sogar ganz kleine Sternli, wo nur sanft glimmen.“ Je länger die Luna geschaut hat, desto neugieriger ist sie geworden. Warum ist echt das so? Gerade in dem Moment hat ein sanftes Funkeln durch die Nacht tanzet. Es ist der Wunschstern gsi. „Guten Abend, Luna“, hat er freundlich gesagt. „Was beschäftigt dich?“ Luna hat gefragt: „Warum leuchten alle Sterne anders?“ Der Wunschstern hat gelächelt. „Das zeige ich dir.“ Zusammen sind sie zuerst zu einem goldigen Stern geflogen. „Ich leuchte warm wie die Sonne am Morgen“, hat er erklärt, „damit die Nacht ein bisschen freundlicher wirkt.“ Luna hat bewundernd genickt. Dann ist sie zu einem blauen Stern gekommen. „Und ich erinnere Menschen an ruhiges Wasser und friedliche Träume“, hat er gesagt. Später hat sie ein ganz kleines Sternchen getroffen. Es hat nicht besonders hell geleuchtet, aber es hat wunderschön gefunkelt. „Was machst du?“, hat Luna gefragt. Sobald ein Kind ein schönes Lächeln hat, funkle gerade ein bisschen stärker. Die Luna hat gelacht. „Das ist ja eine wunderbare Aufgabe.“ Immer mehr Sterne haben erzählt, für was sie da sind. Der eine bringt Mut, der andere bringt Ruhe, der andere bringt Hoffnung und ein paar einfach ein kleines Funkeln für schöne Träume. Am Schluss hat der Wunschstern die Luna gefragt: „Und was glaubst du, was deine Aufgabe ist?“ Die Luna hat ein Moment überlegt. Dann hat sie gelächelt. „Vielleicht soll ich einfach die Luna sein.“ Der Wunschstern hat genickt. „Genau.“ Die Luna hat jetzt verstanden. Es gibt keinen Stern, wo besser ist als ein anderer. Jeder leuchtet auf seine Art. Jeder hat seine eigene Aufgabe. Und zusammen machen sie den Himmel so wunderschön. Die Luna hat noch ein letztes Mal durch die Nacht tanzt. Und während sie geleuchtet hat, ist ihr Herz ganz warm geworden. Weil sie hat gewusst, sie muss nicht leuchten wie jemand anders. Sie darf einfach die Luna sein. Und jetzt, liebes Sternli, wenn du heute oben in den Himmel schaust, dann denk dran: Jeder Stern leuchtet anders. Und genau das macht den Himmel so schön. Gute Nacht, schlaf gut und träum etwas Wunderschönes. Bis zum nächsten Mal beim Sternli Luna.